Rotkäppchen. Wohin Rotkäppchen so geschwind? Fragt schlau der böse Wolf das Kind. Ins Waldhaus, dem Großmütterlein, spricht's Kind. Bring Kuchen ich und Wein. Ist's weit zum Waldhaus noch zu gehen? Dort liegt es, wo die drei Eichen stehen. Kind, eil nicht so. Pflück lieber dir ein Sträußlein bunter Blumen hier. Derweil, vom Rat des Wolfs berückt, Rotkäppchen säumt und Blumen pflückt, rennt das mordlustige Tier hinein ins Waldhaus zu Großmütterlein und frisst es auf mit Haut und Haar. So heiß ihr Flehen und Jammer war, legt drauf sich in ihr Bett geschwind und wartet auch auf ihr Enkelkind. Rotkäppchen kam und als es Wein und Kuchen dem Großmütterlein wollt bieten samt dem Blumenstrauß, fuhr aus dem Bett der Wolf heraus und fraß, wie seine Art es war, Rotkäppchen auf mit Haut und Haar. Ein Schrei, ein Schluck, ein Wildgebrumm. Dann ward's im Waldhaus still und stumm. Ei, ei, das ist doch wunderlich. So denkt der brave Jäger sich. Im Waldhaus ist so still und stumm. Muss doch einmal nachschauen, warum. Er tritt hinein, holla, da schau. Dort schläft, anstatt der alten Frau, der Wolf im Lehnstuhl, müd und faul. Und schnarcht, plumpsat, mit offenem Maul. Jetzt ahnt der Jäger, was geschehen. Klug lässt er drum die Büchse stehen und schlitzt mit seinem Messer schnell dem Wolf, der fest noch schläft, das Fell. Und siehe da, o Freud, graus! Gleich hüpft Rotkäppchen froh heraus. Und bald, man soll's nicht glauben schier, schlüpft auch Großmütterlein herfür. Wie danken Gott nun alle drei, als glücklich die Gefahr vorbei. Wie haben sie so fröhlich jetzt zu Wein und Kuchen sich gesetzt? Der Wolf, der so viel Leid gebracht, ist nimmermehr vom Schlaf erwacht. Der Jäger aber trug als Lohn vergnügt sein Zottichfell davon.